Meinst du? Also ich denke der. Auch das finde ich eine geile Idee von Treyarch, wieder einmal so ein Zombie-Map. Okay, es ist schon länger draus wie Die Rise, aber eben, ich glaube, erst neu zum Download verfügbar, anstatt. 60 Pesos gegangen. Genau. Oh ja, so teuer ist das. Boah, hör auf. Geld zum Rausschmeissen haben wir auch nicht. Also ich nicht. Ja, und nicht. Boah, das war gerade ein fetter Ging gewesen. Hey, ich geh in die Kiste. Ja, ich gehe nicht, komm mal über. Ich probiere gerade mal raus, ob Jugger hilft. Ob Jugger nützt. Ah, Einer. Das nützt schon. Doch, das nützt schon. Aber wieso? Gell, heute haben wir ja ein paar Fails gehabt. Jetzt haben sie wirklich einfach mit vier Schlägen genommen oder so irgendwie. Als hätten wir keinen Jugger. Ja. Also etwas habe ich schon gemerkt, ein bisschen besser, aber sonst könnte sein, dass sie im Haus gelandet ist heute. So, was krieg? Ja, Barret wieder. Willst Boah, du mich verarschen? Boah, ich muss auch alles kaufen, weil ich so reich bin. Ah, ich weiss, was könnte sein. Da. Nein, da nicht. Im anderen Haus, im Gelben. So. Ja. Okay. Also hätte ich. Ja, toll. Jetzt sehen wir gerade: Pro Skills ist jetzt online. Ah doch, es ist oben im Haus, im Gelben. Es ist Ah, Spike. Chillig, Mann. Wow, das ist der letzte. Easy. Es ist Spike holen, Mann. Ich kann mich kurz beschützen. Ja, wo gehst du hin? Ja, okay. Ich habe nicht, wie heisst's? Ja. Ich habe leider privat, nicht privat gestellt, Party. Oh Scheiße. Ah nein, der Ding, Maurus hat noch nicht gekauft. Aber der Nino. Ist der online? Ja. Shit, ja, dann hoffen wir es einfach nicht. Komm, das sagen wir es dann halt. Also auf der Aufnahme höre ich es eh nicht. Also ich hab ihm noch geschrieben gehabt. Ah, chillig. Gute Idee, gute Idee. Das habe ich voll verpeilt zum Privatstellen. Eben, die wissen jetzt nicht, dass Ja, wir hoffentlich aufnehmen. hat er's gelesen noch. Ja, voll. Alter Mann! Das sind so geile Sachen mit dem Anzug. So richtig Atom. Voll. Wow, von hinten. Ja, ich glaube, dann müssen wir echt keinen Strom einstellen, habe ich schon gedacht. Aber wer weiß, was Nein, ich. Ich hab keinen. Eben in dieser kleinen Map hätte ich es nicht gedacht, dass es gibt. Wo bist du? Ja, aber Kiste. Wow. Ach, Da ist schon ein bisschen Scheiße. Hilfe drauf, da ist chillig bei mir. Ja, voll. Ja, wir sind schon Level. Ach, Ja, 9, ach, 9, 9. 9 sind wir. Mit dieser Strich weiß ich nicht, wie es geht. Nein. Da können wir aber ein paar Stunden sehen. Ah, Stumm nicht am Hinteren kommst. Nein. Ah, bist du vorne? Bitte. Wo bist denn du? Aber Kiste, ja, Ballistik Meter. Habe ich auch. Gehabt. Ey, jetzt habe ich keine Munition mehr bei der B23R. Nur noch bei PDW. Ja, nicht PDW, RPD. RPD. Da wird mal eine Kiste, Mann. Ja. Hammer und RPD. Geil, Mann. Schön. Ich bin Angst für einen Stummel. Ja, das ist ja logisch. Ich schau dir mal, wo die Kiste hergeht. Ist gut. Ich muss eine Kiste haben. Guck dir mal. Da ist sie noch nicht. Sorry. Alles gedacht. Hey, kein Problem. Eben, gibt's bei mir auch einmal. Eben gesagt, Schatz, weißt du, wo die Kiste? Ah, die ist gar noch nicht gekommen, die Kiste fehlt. Nein. Hab ich gesehen bis jetzt. Ja, auch nicht. Ah doch. Ich glaub, in der Mitte. Siehst du? Ah, ist sie nicht wieder bei dir? Ah nein, sie ist da im Häuschen. Ah, dort drinnen, genau. Ja eben. Kannst du da in den Himmel schauen? Ja, voll, ich hab schon gesehen, aber erst später habe ich sie gesehen. Ich nehme den Stumm raus. Diese Kiste, wo ist Ah, im Häuschen! Ah, im Häuschen drinnen? Ja, du bist vorbeigelaufen. Ah, dort, da, ja, genau. Verpeilt bin ich da. Nein, ich geh nochmal. Ich will auch richtig, okay, RPD ist nicht. WTF? Du kannst uns töten. Voll, ja, immer. Fail? Ich krieg keinen Schaden, ah. Von mir aus können wir weitermachen. Ah, das ist noch nicht schon. So, ne, den habe ich gegeben noch einem. Hey, komm, dann ist der nächste Teddy. Easy, ja, voll. Wo ist er? Genau da. Wir haben so schöne Anzüge, Mann. Da ist er. Oh, geil. Und der dritte, wo ist er schon wieder? Keine Ahnung. Der dritte ist, glaube ich, Mann in dem Haus hier wahrscheinlich. Musik ist eh nicht so drin. Ja, okay, ich höre es eh nicht, aber meine Zuschauer gehören es. Ja, voll. Ja, toll. Spieleinladung. Ja, habe ich auch gerade gekriegt. Sorry, aber komm. Nervt doch nicht grad so gewaltig. Kann ich jetzt schon mal killen? Die Stummel. Ja, Oh. ich bin noch. Ein gern Double-Head gegeben. Sorry. Ja, jetzt kommt noch wieder Ding, der Skill. Egal. Also wenn ihr euch wundert, wieso wir alle mit Pro Ich sage in aber unserem Namen haben, das ist einfach so wie unser Clan. Voll. Wir haben alle so mit XX Pro und dann hat jeder etwas anderes. Genau, ja, voll. So sind wir. Das sieht einfach schön aus, wenn du in einer Party bist. Darum. Ja, voll, genau da wie X Pro Killer und X Pro Warrior. Nein, ist chillig, den nehmen wir vorbei. Und hast du ein paar Zombies, Mann? Ja, ich bin bei der Kiste. Ah, jetzt bin ich auch da. Aber jetzt weiss ich gerade nicht, wo der letzte Teddy ist. Ah komm, find schon noch. Oder ich finde per Zufall. Mal gucken. Wir haben gerade unten, haben wir gerade Joghurt gemacht. Die Joghurtmaschine haben wir von Betty Boss bestellt. Ja. Also ist schon ohne schon gekommen. Weißt du, wie das funktioniert? Ja, Ah, nicht ich gedacht. habe eine. Ah, ich denke. Nein, eben. Du hast glaub so Joghurt rein mit Milch verdünnen und dann hast du eigentlich einen selber gemachten Naturjoghurt und du kannst noch Himbeere und so rein tun, ja. Alles so. Chillig. Oh, ich bin die Judith. Judith. Wie kommst du jetzt auf Judith? Ja, bei dem Maurus, das wird geschrieben. Also, hallo Judith. So ein Knecht. Jawohl. Nein. Knechel. Nein. Eben, genau. Und dann tun wir das in so sieben Döschen rein. In so Gläsel. In so... Alter Mann. Könntest du grad kurz vielleicht den Maurus schreiben? Nein, nicht jetzt. Nicht? Wenn du dann Ende... Aha, ist es immer zu weit drin, aber ich sehe aber kein Zombie mehr. Ja, es hat angefangen. Oh. Hat auch nicht mit? Check ja. Oh. Die Warrings haben geschrieben. Easy, ja, dann schreiben wir kurz noch am Skills. Aber keiner von noch. Genau, weil eben er kann es ja nicht wissen. Und oh, jetzt haben oh shit, man, jetzt haben sie bei verschiedenen Sachen rein tun. Ist gut, schreiben. Ja, ich beschütze den. Ach, Ja. mit dir. Ah, mit nee. dir. Ich bin down. Scheiße. Merci, aber ja, es sind so viele gekommen. Egal, ich nehme Jagger kann, hab genug Geld. Ich hab doch kein Äpfel. Der RPD, hau RPD rein. Okay, der ist auch nicht schlecht. Doch, da noch Re-Entry. Das schaffst Ja, das schaff ich noch. Merci. Weg, weg, weg. Ah, Fail, Mann! Ich glaube eben, weißt du, die so schnell nehmen. Du wirst langsam. Die nehmen zu hure schnell, weil sie haben die hure, sie treffen die hure gut. Oh! Komm jetzt, nimm mich! Ah, dort liegst Und jetzt aber, jetzt müssen wir eine Kiste nehmen. Merci, ich gehe da. du. Dann Häusle. Oh, Scheiße. Oh. Ah nein, da ist ja noch ein. Ja, die SMR, Mann. Nummer 10. Eben, das ist auch ein neues Teil, das man kriegen kann in... Ja, das Äffli! M27. Äffli! Oh, jetzt bin ich gerade dran. Ich bin auch da hinten, wo bist Oh! M12 16! du? In M27. Geil. Okay, jetzt einfach einen Leben noch. Ja, ist gut. Okay, ich bin da beim Teddy da hinten. Easy. Eben, und dann habe ich eben noch wollen sagen mit dem Joghurt. Und dann tun wir das in sieben Gläser rein und dann tun wir es in so in einer Art Öffli und es ist 40 Grad heiß. Und dann muss man 8 Stunden das dort drin lassen. Und dann muss man es dann in den Kühlschrank tun, 6 Stunden. Okay. Und das ist ja hure, denke ich, hure viel Zeit. Na toll! Hey, geh noch Chagra holen. Ja, ich hol mal Jagger. Also sie sind jetzt am Die-Rise zocken. Easy peasy. Der Tori Easy, hat easy. noch. Ja, ist gut. Der Nino hat noch geschrieben: "Hey Romy." Alter, was soll das? Ja. Boah, ich hab 10'000. Sage da. Oh. Ich hab 10'000 Geld. 10'000 Geld. Sind das Geld, Mann? Wir haben 3000, ja, nicht so viel. Ganz aus. Nein, nein, nein! Shit! Oh, sorry. Draussen stürmt es gerade so schön. Und dort, ja, richtig regnen. Ist doch schön wieder einmal. Gell? Ja, jetzt ist letzte Zeit ist ein bisschen warm gewesen. Ist auch geil gewesen, zum draussen hängen. Aber ich finde, der Regen gehört ein bisschen dazu. Ist wieder mal nötig. Genau, ja. Hey, wo bist du am Rumsurren? Da beim Jagger. Ah. So, der letzte Teddy. Ah, Ich da bin auch ist die Punchmaschine. Nein, jetzt aber ohne Witz. Jetzt ohne Scheiß. Da hinten ist Punchmaschine. Du hast schon gepuncht? Nein, noch nicht. Nice. Oh geil, hey, wo? Da beim Jagger, da beim gelben Haus. Ich hab's gar nicht gesehen. Ah, geil! Oh, war komisch, ohne Füße. Wo ist Ja, der voll. letzte Teddy? Letzte Teddy. Ah, Keine Ahnung. letzte. Vielleicht finden wir per Zufall noch. Ja, weißt du, ich habe jetzt auch den Sound über die Box und dann hören wir nicht, wo er ist. Nein, es schneit, hat meine Mutter gesagt. Schon. Alter! Guck da. Morgen stehen. Nein, nur Klutsch, glaub ich. Nein, ich würde sagen, machen wir weiter. Es wird ein bisschen langweilig. Ja, Ist gut. Ja, warte, ich komm noch über. Gehst du zu Jagger? Ja. Ah nein, ich gehe zur Kiste. Ah, dann komme ich auch zur Kiste, ist besser so. Aber schon krass, gestern noch 25 Grad. Ah, Uhren. Ja, ist ein Uhrenwechsel passiert. 5 Grad. Ja, das ist schon sag krass. niemand. Ist ein Uhrenwechsel. Ey, sorry, ma meine Mutter ist kurz reingekommen. Ah, jetzt hast du schon gemeint, ich hätte ja du. Nein. Ich hab gesagt, ja, ich bin kurz ans Mikrofon dran gekommen. Sorry Leute, wegen dem. Munition, Was von der neu an? Easy. Munition. Oh, warte schnell. Oh, ich muss nicht. Ja, nehm, egal. PDW hat eh noch eine Weile gebraucht. Boah, ich will ab wieder den Shotgun, den ich schon ewig nicht. Und ich habe das Gefühl, dass das ein längeres Let's Play wird, also werde ich es dann, wie schon gesagt, in mehrere Parts machen. Das werde ich dann alles oben herschreiben im Titel. Ja, dann haben wir auch pro Tag immer einen, dann viel Spaß zum Schauen.